Hallo zusammen, das ist der Bastkräft Mecke. Heute gehen wir das erste Mal miteinander in eine Höhle übernachten. Schauen wir mal, was uns erwartet. Das Girl mit dem güldenen Haar ist auch wieder dabei. Sie hat das Schaf im Rucksack. Es war übrigens ihre Idee mit der Höhlenübernachtung. Der Traum von jedem Buschkräfter. Ich bin gar kein Buschkräfter. Aber nachher dann schon. Ja, noch schnell einen letzten Panoramablick in die wunderschöne, frühlingshafte Natur, bevor sie in die düstere Höhle geht. Das Girl mit dem güldenen Haar hat da gerade das Reptil aufgescheucht. Das ist kein Lurch. Die nehmen wir jetzt mit. Nein, wir bringen es in Sicherheit. Ja, wir stehen da schon über dem Ziel unserer Begierde, mit Betonung über dem Ziel. Dort oben kämpft sich das Girl mit dem güldenen Haar den steilen Hang runter. Da geht es weiter. Die Flasche vom Girl mit dem güldenen Haar. Es ist also wichtig, auch das Material immer gut zu verstauen. Das wäre fast ein Totalverlust gewesen. Und dort kriecht sie irgendwie im steilen Hang hinein. Es geht wie ein Schaf aus, das im Hang hinein sitzt. So, jetzt sehen wir hier das Schaf, wie es sich über den steilen Abgrund kämpft. Leider hat es frisches Holz. Früher ist das besser gegangen. Jetzt sind wir schon im Felsband rein, wo sich die Höhle befindet. Der schwierigste Teil ist geschafft. Nur noch wenige Meter, die Spannung steigt. Da ist die Höhle, das Ziel unserer Begierde. So, wir dringen jetzt tief in das Höhlensystem ein. Also, die einen von euch werden es wahrscheinlich denken, es ist keine richtige Höhle, sondern nur so ein Balm. Also ihr müsst nicht glauben, die haben früher in Höhlen rein übernachtet, weil die sind kalt und nass. Wenn, dann ist das unter solchen Balmen passiert. Die ist ideal dazu. Dann haben wir nur noch das ideale Schlafsack. Das ist alles sehr uneben. Man hat nur Panik. Dort oben haben wir einen Quell. Das ist die perfekte Unterkunft für heute Nacht. Also fangen wir an. Wichtig ist, wenn man ankommt, zuerst einmal Wasser fassen. Jetzt kann es sein, dass das Wasser im Laufe der Nacht versiegt, wie Quell eingefriert. Ja, wir sind am Biwak einrichten. Schlafplatz ausheben, ein bisschen Laub drauf. Das Girl mit dem güldenen Haar ist ja ihre Lieblingsbeschäftigung. So, jetzt haben wir das schon mal mit Setup. Wir haben die Elefantenhaut. Früher habe ich gedacht, das sei so ein Buschkrafter, aber ich bin auch jetzt froh, dass ich eine habe. Dann habe ich meine Climate Insulated Matte drauf. Es gibt sicher bequemere, aber ich finde die jetzt das beste Preis-Leistungs-Verhältnis. Ich bin immer wieder auf die zurückgekommen. Schauen wir nachher, was das Girl mit dem güldenen Haar mit ihrem Schaffell macht. Das Girl mit dem güldenen Haar ist ihr Setup machen. Kannst du uns etwas darüber sagen? Also ich habe es nur gekauft, weil die Farbe so schön sind. Das Markus gefällt es überhaupt nicht. Wer voll Teufel. Das Wichtigste ist natürlich Schaffell. Das habe ich extra mit da geschleppt. Der Rest kann ich auch nicht. Hast du noch Platz, wenn das Schaffell drin ist? Hä? Hast du noch Platz, wenn das Schaffell drin ist? Ja, ich glaube schon. Also schauen wir mal, was es erwartet. Mecke, sie sieht irgendwie kleiner aus. Noch länger über. So, der Mecke baut jetzt wieder sein krasses Dreibein. Es gibt dann heute mal kein Buschkrafterrost, etwas anderes. Schauen wir mal. So. Ja, wir haben hier lehrbuchmässig machen wir einen Funken auf einer Rinde, wo man nachher ins Feuer rein tun kann. Jetzt sind wir voll parat. 1, 2. Ja, fast. Ja, wir haben das leider nicht mehr filmen. Ich bin zwischendrin noch einen kleinen Imbiss genommen. Hallo. Aber es brennt, es kommt. So eine Höhle hat schon in der Steinzeit den Menschen optimalen Schutz vor der Witterung geboten. Höhle hat aber auch einen ziemlichen Nachteil. Wenn jetzt da hinten ein riesiges Höhlensystem wäre, dann könntest du da nicht schlafen. Es gibt eine sogenannte Höhlenthermik, wo sich die kalte und die warme Luft austauscht. Man sieht sogar da hinten, dass es hinten relativ feucht ist, wie die Luft dort hinten kondensiert und abtropft. Also das haben ja unsere Vorfahren eigentlich meistens in Halbhöhlen, sogenannte Balmen oder Abriss gehaust. Mal schauen, wie heute Nacht wird, aber da sieht es trocken aus. Freust du dich auf deine erste Nacht in einer Höhle? Ja, sehr.
Also Mac hat schon ein paar Höhe geschlafen, es war nicht das beste Erlebnis gewesen, aber ich glaube, das ist gut. Das ist wirklich relativ offen. Jetzt haben wir da gerade noch einen Überreste von vergangenen Mahlzeiten gefunden. Kochen wir mal wirklich noch mit den Gamellen. Es gibt ein Specksüppli. Das ist alles eingerichtet. Essen brodelt über dem Feuer. Also das braucht wahrscheinlich noch eine Stunde. Aber es kommt. Was will man mehr? Buschkrafters Traum in einer Höhle übernachten. Wir haben das letzte Mal diskutiert, man könnte mal einen Gamellenkochwettbewerb machen. Das Bessere, man hat zwei Gamellen hat man zur Verfügung und dann muss man ein möglichst gutes Menü kochen. Der besser kocht, der hat gewonnen. Es ist vollbracht, eine Specksuppe. Ein guter. Der hat jetzt schon gewonnen. Das sehen wir dann. Das Girl mit dem güldenen Haar ist da auf den Stein gesessen, neben der Latrine. So schnell zurück. Fliegt zurück in unser Nachtlager. Es ist eigentlich relativ wild. Ja, noch ein kleiner Panoramablick in die Schlucht runter. Da ist der Holzvorrat, ein riesiger Holzhaufen. Das Girl mit dem güldenen Haar legt nach. So, liebe Leute, wir liegen jetzt schon im Schlafsack. Das Girl mit dem güldenen Haar auch. Es wird langsam dunkel. Schauen wir, was die Nacht bringt. 12 Jesus-Erscheinungen. Ja, mit dem Haar ist nicht in der Nacht aufgestanden. Das Wasser plätschert zu schauen. Morgen miteinander. Wasser plätschert. Vögel machen den Lärm. Das Girl mit dem güldenen Haar liegt am Schlafsack. Einfach übelst so eine Outdoor-Übernachtung. So, der Morgen danach, nach einer Nacht in einer Höhle. Interview mit dem Girl mit dem goldenen Haar. Ich weiß gar nicht was. Das ist gleich. Wie hast du es empfunden? Ja, ist schön gewesen. Ja, Sterne hat man gesehen. und das Negative? Ja. Dass der Mädchen schnarcht und das Sägewerk, das halten wir ja nicht aus. Also man sieht, sie hat den Platz gewechselt von da bis dort, oder? Sägen ist beim Mann evolutionär vorgegeben, damit er die wilden Tiere verscheucht. Und das hat es Nacht auch genützt. Also wir haben das wildes Tier verscheucht. Würdest du es wieder einmal machen? Ja. Also ich finde jetzt, man liegt ein bisschen unbequem, aber das ist allgemein, darum gehe ich nicht gerne Buschkraft. Wir sind jetzt am Morgen auf, so nach dem schockierenden Erlebnis. So, wir sind schon fast wieder am Schluss angekommen. Die Zeit ist zum Aufbruch. Jetzt kommt dann noch der harte Aufstieg mit diesen schweren Rucksäcken. Einer ist grösser als der andere und hat das Fell. Jetzt gehen wir noch an einer Quelle vorbei. Aus dieser Höhe raus. So. Nochmal einen Blick runter ins Doppel. Jetzt queren wir da. Haben wir noch die letzte haarsträubende Quere. Da geht es ins Doppel runter. Wie ein Gämsi. Das letzte steile Waldstück. Bald sind wir hier oben auf dem Weg. Mittlerweile ist auch die Sonne vorgekommen. Das Girl mit dem güldenen Haar steht im finalen Aufstieg. Da ist wie ein Gämsi, die letzten 2-3 Meter. Ja!
Und schon steht sie da oben. Noch nicht. Also der Weg ist da. Ja.